Hallo, mein Name ist Xenia. Eigentlich war es geplant, dass ich regelmäßig von unseren Reisen erzähle. Das Video liegt schon einige Wochen zurück. Dabei hatten unsere Zwillinge, die noch nicht einmal 3 Jahre alt sind, schon 47 Flüge hinter sich. Früher dachte ich, dass unsere Erfahrungen nur dann seriös ausschauen, wenn wir auch sehr lange Flüge erlebt haben. Inzwischen liegen schon 2 10-stündige Flüge hinter uns, die gut verlaufen sind. Also vielleicht ist es jetzt endlich die Zeit, von dieser letzten Reise zu erzählen. Wir wohnen in Wien, sind aber bei weit entfernten Destinationen und puncto Abflugsort offen. So sind wir einmal von Budapest nach Georgien in der Business Class fast zum Preis von einem Economy-Flug gereist. So ein Glück hat man nicht oft, aber zur Sicherheit kann ja man mehrere Optionen anschauen. Es war zum Beispiel günstiger, von Stockholm nach Amerika zu fliegen. Und da wir sowieso so gerne in Schweden sind, haben wir gleich ein paar Tage vor und nach der USA-Reise angehängt. Wir mussten schon um 4 in der Früh aus dem Haus. Alles war gepackt, zum Schlafen bin ich nicht gekommen. Dies ist aber der Preis eines ruhigen Packens, ohne dass die Kinder wieder alles aus dem Koffer nehmen. Der Flug verlief sehr gut. Wir sind gut in Schweden angekommen, zum Glück haben alle Kinder geschlafen. Sie genießen das Reisen, ob mit dem Auto, Zug oder Flugzeug. Unser Hotel lag etwas außerhalb der Stadt und war nicht praktisch mit dem Gepäck und den Kinderwägen zu erreichen. Das Hotel war jedoch sehr schön und das Frühstück köstlich. Stockholm ist überhaupt eine sehr kinderfreundliche Stadt und man kommt gut mit den öffentlichen Verkehrsmitteln weiter. Die letzte Nacht haben wir im Hotel beim Flughafen verbracht. Unser Flug war am Vormittag und es war schön, so viel Zeit und Energie für die Anreise zu sparen. Wegen der Covid-Kontrollen hat sich alles in die Länge gezogen. Wir mussten über eine Stunde in der Schlange angestellt sein, um die entsprechenden Papiere zu zeigen. Jetzt zum langen Flug. Die Bildschirme, die auf den langen Flügen zu finden sind, waren für uns keine Hilfe, sondern ein Fluch. In diesem Alter haben wir nur ein paar ausgesuchte Trickfilme, also meist musikalische, und wir konnten sie dort natürlich nicht finden. Alte, gute Duplosteine und Bücher, aber vor allem unsere 100%ige Präsenz für die Kinder haben uns geholfen, gut durch diese Zeit zu kommen. Geschlafen haben sie maximal 2 Stunden. Für den Rest der Zeit waren wir für das Entertainment zuständig. Die Kinder haben sich aber sehr gut benommen und ich habe sogar Komplimente von der Flugbegleiterin bekommen. Die Einreise in die USA ist überraschenderweise sehr schnell gegangen. Wir waren die Ersten und konnten schnell durchgehen. Mit dem Uber sind wir dann vom Flughafen zum Hotel gekommen. Am Nachmittag waren wir schon in der Stadt spazieren und haben aufgepasst, dass die Kinder nicht zufällig im Kinderwagen einschlafen. Wir konnten sie bis 19 Uhr wach halten und so hatten sie keine Probleme mit dem Zeitunterschied. Meine Reisetipps für die Kinder in diesem Alter. Unbedingt den Kinderspielplatz in den Tagesablauf einbauen und genug Snacks mitnehmen. Kinder mit 2 Jahren sind keine Babys mehr und haben eigene Bedürfnisse. Es ist wichtig, dass man auch genug Zeit für diese Aktivitäten einplant. Das schönste Chicago-Erlebnis bei dieser Reise war definitiv die Bootsfahrt. Ich muss zugeben, dass die Kinder natürlich nicht 1,5 Stunden lang aufmerksam zuhören konnten und wir dann unter Deck gegangen sind, um andere Passagiere nicht zu stören. Aber auch dort konnte man die Schönheiten der Stadt bewundern. Danach haben wir noch ein paar Tage mit unseren Freunden verbracht. Garten, Spielplatz, Hausmannskost, was kann für die Kinder besser sein? Weiter ging es nach Kansas und Missouri, wo wir auch unsere lieben Freunde besucht haben. Auch die Inlandsflüge sind gut verlaufen. Manchmal hat man eben das Glück und die Flüge fahren in die Mittagsschlafzeit. Auch mit den gemieteten Kindersitzen für das Auto hat alles bestens funktioniert. Dieses Mal hatten wir eine amerikanische SIM-Karte samt Navi im Mobiltelefon. Das war super praktisch. Unser Aufenthalt in Los Angeles ist leider anders verlaufen als geplant. Unsere Kinder hatten plötzlich Fieber und einen positiven Corona-Test und so mussten wir uns für ein paar Tage im Hotel isolieren. Das Frühstück in diesem Hotel hat man sowieso verpackt bekommen, auch wenn man vor Ort gegessen hat. Als die Kinder das Zimmer nicht verlassen konnten, hat sich das als sehr praktisch herausgestellt. Wir mussten leider vieles absagen,
aber wir waren froh, dass die Kinder schnell gesund wurden und die Krankheit relativ leicht ertragen haben. Am Ende unserer Reise konnten wir noch 2 Tage in Las Vegas verbringen. Ich kann nicht sagen, dass dies ein Ort für Zweijährige sei. Es war nicht immer leicht mit den Kinderwägen. Außerdem waren sehr viele Menschen auf den Straßen und den Hotels. Aber die Lichter, die singenden Fontäne, die Dschungelinstallationen in Bellagio waren für die Kinder sehr spannend. Leider kann ich euch keine Tipps geben, außer dass die Buffets sehr gut schmecken und man ein solches unbedingt ausprobieren soll. Wir haben Las Vegas als Treffpunkt mit unseren Freunden aus Arizona benutzt. Es gibt bestimmt Shows und Attraktionen für Kinder, aber wahrscheinlich nicht wirklich viel für Zweijährige. Die letzten Stunden Los Angeles genießen, Strand, Ozean und die Sonne. Und es geht wieder nach Schweden. Wir hatten wieder einen guten Flug und die Kinder waren ruhig und zufrieden. In Stockholm hat uns der Jetlag eingeholt und die nächsten 2 Tage waren im Energiesparmodus. Zum Glück haben wir im Stadtzentrum gewohnt und konnten in den kurzen Phasen unserer Aktivität etwas in der Stadt unternehmen. Ich blicke mit großer Dankbarkeit auf diesen Urlaub zurück, der uns mit den Kindern noch näher zusammengebracht hat. Die wertvolle Zeit mit unseren Freunden, viele neue Eindrücke und die gemütliche Zeit zu viert. Vielen Dank, dass ihr das Video bis zum Schluss angeschaut habt. Ich würde mich sehr freuen, wenn ihr auf diesem Kanal bleibt. Bis zum nächsten Video.